Es war einmal, vor nicht allzu langer Zeit, eine Angebetete, der Buhr von der Angebetete, der Nebenbuhler, ein Heiratschwindler, der Teufel und ich, der Bordelgrabber, mit einem riesigen Problem. Seitdem du da bist, stirbt keiner mehr. Wenn das so weitergeht, dann bricht da alles zusammen, die ganze Schöpfung. Also auf die fäule Ausrede bin ich jetzt aber gespannt. Du hast doch den Schmarrn eingebracht, also läufst du da selber wieder raus. Sogar ich wusste, mich erpressen. Ja. Füßen, haust du mich. Ich lüge immer. Das ist mein Job. Ich lüge sogar, wenn ich die Wahrheit sag. Was möchtest du wissen? Wenn sich da jetzt jemand verliebt hat, wann verliebt sich denn die andere? Der Bordelkarmer und die ewige Liebe. Demnächst im Kino.